In der einen Minute war sie. Noch da und in der nächsten. War sie weg. Er ist weg und er kommt nicht wieder. Nie mehr. Du siehst nicht mehr da. Du siehst einfach weg. Manchmal kann ich dich gar nicht mehr richtig sehen. Ich vergesse Details von dir. Und ich habe Angst, uns zu verlieren. Zum Beispiel dein Geruch und den Klang deiner Stimme und wie du dich angefühlt hast in meinen Armen. Ich vermisse seine Stimme. Seine Stimme, in dem er sagt, dass er mich liebt. Wir hätten viel mehr Zeit miteinander haben sollen. Hey, ich komme schon klar. Ich meine bloß, weil ich so glücklich bin. Ich möchte, dass du unendlich glücklich bist. Ich schätze, ich vermisse das Gefühl, dass wir für immer zusammenbleiben. Du hast dich einsam gefühlt. So fühle ich mich immer. Seit diesem Zeitpunkt ist mein Leben völlig aus den Fugen geraten. Ich wünschte, ich hätte ein anderes Leben. Du kannst nicht auslöschen, wer wir waren oder was wir hatten. Niemand kann das. Zusammen haben wir so hell gestrahlt. Das kann dir niemand nehmen, Schatz. Ich habe dich so geliebt, Sarah. Du hast perfekt zu mir gepasst. Und das wird immer so bleiben. Aber jetzt musst du wirklich loslassen.